Ich wasche. Du wäschst. Er wäscht. Wir waschen. Ihr wascht. Sie waschen. Balhada. Sprechen. Ich spreche. Du sprichst. Er spricht. Wir sprechen. Ihr spricht. Sie sprechen. Ilda. Lesen. Ich lese. Du liest. Er liest. Wir lesen. Ihr lässt. Sie lesen. Unjanhada. Fahren. Ich fahre. Du fährst. Er fährt. Wir fahren. Ihr fahrt. Sie fahren.